Immer wieder sonntags kommt die Erinnerung. Hallo liebe Tischtennisfreunde! Ihr könnt nach wie vor leider nicht ins Tischtennis, darum zeige ich euch auch heute wieder ein paar kreative Workouts, die ihr zuhause könnt ausführen könnt. Ja, noch immer findet das Training zuhause statt. Wir schauen gleich schnell voraus, wie das Wetter draussen aussieht. Als nächstes ganz eine ruhige Übung. Wir sind ganz entspannt. Legen den Ball auf den Schläger. Balancieren ihn so aus. Und gehen langsam in die Hocke. Ball liegt ganz ruhig auf dem Schläger. Sitzen ab. Geben den Ball und den Schläger hinten am Körper durch. Ohne dass er runterfällt. Und Ball liegt immer noch auf dem Schläger. Und wir stehen auf. Balanciere den Ball aus. Wer schafft das? Zum Schluss zeige ich euch noch etwas, wie ihr euer Training könnt spannender gestalten und erweitern. Nämlich, nehmt grössere Bälle für eure Übungen. Nicht den kleinen, sondern nehmt mal einen grösseren. Probiert es mit dem. Habt ihr jetzt gerade keinen grösseren Ball daheim für eure Übung? Ich zeige euch einen kleinen Trick. Die kleinen Bälle, die lassen sich nämlich ganz einfach aufpumpen. Dazu braucht man nichts anderes als eine einfache Velopumpe. Und tut den Ball anschliessen und schon geht's los. Einfach pumpen, bis der Ball größer wird. Schon nach wenigen Sekunden zeigt sich das Resultat mit einem grösseren Ball. Vorsicht dabei, wenn ihr nicht gleichmäßig pumpt, kann es passieren, dass der Ball plötzlich oval ist. Also immer gleichmäßig pumpen, sonst kommt das raus. Einige von euch fragen sich jetzt sicher, was passiert, wenn ich noch weiter den Ball aufpumpe. Auch das geht. Für die Ambitionierten unter euch, also einfach Ball anschliessen und weiter pumpen, bis er grösser wird. Und man hätte nicht gedacht, nach ein paar Minuten pumpen hat man plötzlich einen riesen Tischtennisball für eure Übungen zur Verfügung. Aber jetzt passt auf, wenn ihr mit dem Ball spielt. Der hat einen gewaltigen Rebound. Also, Vorsicht! Jawohl, das wär's schon wieder für heute. Ich wünsche euch einen guten Sonntag miteinander. Guten Sonntag miteinander. Heisst im schönen Schweizer Land. Schaut auf, wie die Sonne lacht. Und ein freundliches Gesicht.